Welcome to Angel TV and also to Crossfire. Willkommen zu Angel TV und auch zu Kreuzfeuer. May the grace of the Lord Jesus Christ be with you always. Möge die Gnade des Herrn Jesus Christus mit euch immer sein. We're in a study on the character of Lot, Wir sind in einer Studie über den Charakter von Lot. taken from Genesis, the 13th chapter. Wir haben angefangen 1. Mose 13 Then we proceed to Genesis, the 14th chapter, and Genesis, the 19th chapter. und dann gehen wir weiter zu 1. Mose 14 und 19. We entitle our topic today, The Pursuit for Greener Pasture. Und unser Titel der heutigen Episode ist Das Streben nach grüneren Auen. Our desire, ambition in our life must provoke us to move to greener pasture. Unser Verlangen in unserem Leben kann sein, dass wir verlangen, auf grüneren Auen nach grüneren Auen zu kommen. The Lord wants us to lead us to greener pasture, Und der Herr möchte uns auf die grünen Auen leiten, just as the Lord began to promise the patriarchs wie Gott auch den Patriarchen schon versprochen hatte. when He says, I'm going to give you a land flowing with milk and honey. Als er zu ihnen sagte, ich werde euch ein Land geben, was mit Milch und Honig überfließt. Where God raised up Moses and began to deliver Israel from Egypt. Und Gott hat Mose aufgezogen und hat Israel aus Ägypten, aus der Sklavenherrschaft befreit. Lead them to the wilderness. Dann kam er in die Wüste Lead them by the fire by night and cloud by day. und er hat sie am Tag mit der Feuersäule, mit der Nacht mit der Feuersäule und am Tag mit der Wolkensäule geführt. And the generation that believed went into the promised land. Und die Generation, die geglaubt hat, ist dann in das verheißene Land gekommen. This is God's desire in our hearts. In gleicher Weise ist es Gottes Verlangen für unser Leben. But we need to pursue that we fulfill the plan and the purpose of God. Aber wir müssen dem nachstreben, damit wir die Absichten und Pläne Gottes für unser Leben erfüllen. In James chapter 1 verse 14, Im Jakobus 1,14. but each one is tempted when he is drawn away by his own desires and enticed. Ein jeder wird versucht, wenn er von seiner eigenen Begierde fortgezogen und gelockt wird. Apostle James was a leader of the church in Jerusalem. Apostel Jakobus war ein Leiter einer Gemeinde in Jerusalem He was writing to the 12 tribes which were scattered abroad. und er schrieb den 12 Stämmen, die verteilt und zerstreut waren. They were having problems and their faith were tested. Und sie hatten Schwierigkeiten und ihr Glaube war Prüfung ausgesetzt. And Apostle James began to strengthen them and encourage them. Und der Apostel Jakobus beginnt, sie zu stärken und sie zu ermutigen. We have known people who knew the Lord and walked away from God. Und wir kannten Menschen, die den Herrn gekannt haben und sind vom Herrn weggegangen. And there are many answers to that question. Und es gibt viele Antworten zu diesen Fragen. And I perceive in my heart, Und ich nehme an in meinem Herzen, when a man lowered down his standard, wenn ein Mensch seinen Standard runterfährt, changed the truth to error, die Wahrheit in Verkehrtheit verdreht, walked away from the truth that was given to him, von der Wahrheit weggeht, die ihm gegeben wurde, rebel against the Holy Spirit, gegen den Heiligen Geist rebelliert, whenever the Holy Spirit speaks to him. wann immer der Heilige Geist zu ihm spricht. It is clearly seen in the character of Lot. Wir sehen das ganz klar im Charakter von Lot. In Genesis, the 13th chapter, we see he walked with Abraham. Im 1. Mose 13 sehen wir, wie er mit Abraham wandelt. He had a heart to follow after God. Und er hatte ein Herz, Gott nachzufolgen. As he followed with his uncle Abraham, he knew his uncle had a relationship with God. Und während er da geht mit dem Onkel und weiß er, dass sein Onkel eine Beziehung mit Gott hat. In Genesis chapter 13, Im 1. Mose 13 we see that Lot's heart is for the world. sehen wir, dass das Herz von Lot für die Welt ist. Genesis, the 14th chapter, his choice got him into trouble. Und wir sehen im 1. Mose 14, wie seine Entscheidung ihn in Schwierigkeiten brachte. In Genesis 13, Lot had chosen the act on the basis of economy and self-interest. Im 1. Mose 13 sehen wir, wie Lot eine Entscheidung trifft aufgrund von wirtschaftlichen oder eigenen Interessen. And disregard the covenant that God had made with Abraham. Und er betrachtet nicht mehr den Bund, den Gott mit Abraham gemacht hatte. Well, Abraham, we look in chapter 13 and chapter 14 and the rest of the chapter, he kept his heart for God. Aber wir sehen im Kapitel 13 und 14, wie Abraham sein Herz für Gott bewahrt hat. In chapter 14, we find that Lot had departed from Abraham. Und wir sehen im Kapitel 14, wie Lot sich von Abraham dann getrennt hat. The departure of Lot from Abraham seems to be a relief to him. Und das Trennen von Abraham scheint für Lot eine Erleichterung zu sein. But as you read in chapter 14, Aber wir lesen dann im Kapitel 14,
The king of Sodom and Gomorrah and 3 other neighboring cities have dominated the king of Elam for 12 years. Dass die Könige von Sodom und Gomorra und 3 anderen Nachbarstädten den König von Elam für 12 Jahre dominiert hatten. They decided that 12 years was enough. Und sie haben sich entschieden, 12 Jahre sei nun genug. They rebelled and that led to a war. Sie haben rebelliert und das hat zu einem Krieg geführt. And Lot was caught in the crossfire Und Lot war plötzlich in einem Kreuzfeuer. and Lot was captured. Und Lot wurde gefangen genommen. One other person who escaped came and told Abraham about it. Und eine Person, die entflohen ist, ging zu Abraham und erzählte ihm darüber. Abraham assembled his force and went for a rescue for Lot. Und Abraham hat seine Truppen versammelt und ist losgezogen für eine Rettungsaktion für Lot. As we ponder upon what Abraham have heard, Und wenn wir darüber nachdenken, was Abraham gehört hat, he could say in his heart, Lord deserved it because that was God's punishment for him. er hätte sich sagen können, Lot hat es verdient, das war Gottes Strafe für ihn. But Abraham did not think that. Aber Abraham hat so nicht gedacht. The fact is that Lot has made a foolish and unwise choice to live in Sodom. Lot hatte eine dumme Entscheidung getroffen, in Sodom zu leben. We can criticize Lot's bad choice. Wir können die schlechte Entscheidung von Lot hier kritisieren. All of us here, one time or another, we make bad choices in our life. Alle von uns hier, ein oder das andere Mal, wir haben schlechte Entscheidungen in unserem Leben getroffen. But looking in the life of Lot, Abraham came and rescued him. Aber wir sehen im Leben von Lot, Abraham kam und hat ihn gerettet. We can thank God there's always an Abraham in the house. Wir können Gott danken, dass immer irgendwo ein Abraham im Haus ist. These are the people who look out for those who are captive in whatever circumstances they are in. Und das sind die, die rausgehen und schauen nach die in Gebundenheit sind oder in welchen Umständen auch immer sie sind. These are the people who go out and rescue the so-called Lord and bring them back into the fold of God. Und das sind Leute, die sich nach den Lots draußen ausschauen, um sie zurück zu Gott zu bringen. If Lot had decided to stay with Abraham, Wenn Lot sich entschieden hätte, mit Abraham zu bleiben, there would not be any battle been fought in chapter 14. hätte es in Kapitel 14 keine Schlacht gekämpft werden müssen. In fact, Lot would not got himself into trouble. Lot wäre nicht in Schwierigkeiten geraten. The possibility of chapter 14 would not be written in the Bible. Möglicherweise gäbe das Kapitel 14 nicht in der Bibel. How many of us know Christians who go out of the way, Wie viele von uns kennen Christen, die vom Weg abgekommen sind? who refuse to submit under the leadership of the church? Sie weigern sich, der Leitung der Gemeinde sich unterzuordnen. They go out of the covering of God and get themselves into a problem. Sie gehen weg von dem Schutz Gottes und bringen sich in Schwierigkeiten. They are the one who criticize the church. Das sind die Gemeinde kritisieren. But yet there's always an Abraham in the house of God to reach out to them and bring them back to the house of God. Aber es gibt immer einen Abraham in Gottes Haus, der sich nach ihnen ausstreckt und sie zurückbringt zum Haus Gottes. It is not easy. Some of them we rescue. We take a little bit of spiritual warfare. Und es ist nicht leicht, um manche zu retten und wir müssen ein bisschen geistlichen Kampf auf uns nehmen. But for those who get themselves in deep problem, there is a awesome warfare that we fight for their soul. Aber die sich in tiefe Probleme stürzen, es gibt da einen großen Kampf, den wir kämpfen müssen für ihre Seele. In chapter 14, Lord let his heart rule him. Im Kapitel 14 sehen wir, wie Lot zuließ, dass sein Herz ihn regiert. In chapter 14, verse 21, Im Kapitel 1. Mose 14, 21 the Bible say after Abraham have rescued Lord, sagt die Bibel, nachdem Abraham Lot gerettet hat, the king of Sodom came to Abraham. dann kam der König von Sodom zu Abraham. This is what he say. Und das ist, was er sagt. Give me the persons and take the goods for yourself. Gib mir die Seelen, die habe, aber nimm für dich. Abraham had the authority and the power to take, but he refused. Und Abraham war in der Lage, das zu nehmen, aber er hat sich geweigert. The king of Sodom was giving Abraham a chance to become rich. Und der König von Sodom gab Abraham eine Möglichkeit, reich zu werden. Abraham know if he kept the goods, Abraham wusste, wenn er die Habe behalten würde, Abraham was not able to say that God is his source of blessing. dann wäre er nicht in der Lage gewesen, weiter zu sagen, der Herr ist die Quelle meiner Segnungen. But listen to what Abraham say. Aber hört, was Abraham sagt. In verse 22, Im Vers 22. Abraham said to the king of Sodom, I have lifted my hands to the Lord God Most High, the possessor of heaven and earth. Abraham sagt zum König von Sodom, ich hebe meine Hand auf zu dem Herrn, zu dem Gott, dem Höchsten, der Himmel und Erde geschaffen hat. That I will not take nothing from a thread to a sandal strap.
and that I will not take anything that is yours, lest you say, I have made Abraham rich. Wenn ich vom Faden bis zum Schuhriemen, wenn ich irgendetwas nehme von dem, was dein ist, damit du später nicht sagst, ich habe Abraham reich gemacht. My question is, why didn't Abraham take it? Meine Frage ist, warum hat Abraham das nicht genommen? He knew very well that after many years, the king of Sodom said, the man on the other side of town, his name Abraham, it was I that I make him rich. Und Abraham wusste, dass irgendwann viele Jahre später der König der anderen Stadt sagen wird, ja, diesen Mann Abraham, ich war es, der ihn reich gemacht hat. But I believe the answer is found in Genesis, the 12th chapter, verse 1. Und ich denke, die Antwort sehen wir im 1. Mose 12, Vers 1. If you were to read Genesis chapter 12, verse 1 to verse 3, Und wir lesen 1. Mose 12, Vers 1 bis 3. get out of your country, from your family, and from your father's house to the land I will show you. Geh aus deinem Land, aus deiner Verwandtschaft, aus dem Haus deines Vaters in das Land, das ich dir zeigen werde. I will make you a great nation. I will bless you. Ich will dich zu einer großen Nation machen und ich will dich segnen. He remembered the word of God in his heart. Er hat sich in seinem Herzen an die Worte Gottes erinnert. He remembered Genesis 12, verse 2. He said, I will bless you. Und er hat sich an die Worte aus 1. Mose 12, 2 erinnert. Ich werde dich segnen. Jesus said, what profits a man who gains the whole world but loses his soul? Jesus sagte, was ist das Gewinn eines Menschen, wenn er die ganze Welt gewinnt, aber seine Seele verliert? Abraham trusted in God for everything. Abraham hat Gott für alles vertraut. He remembered the covenant that God made with him. Er hat sich erinnert an den Bund, den Gott mit ihm gemacht hatte. We will not get our hearts into trouble Wir werden unsere Herzen nicht in Probleme bringen, if you and I remember the covenant that God made with us. wenn wir uns erinnern, du und ich, an den Bund, den Gott mit uns gemacht hat. You may say, what covenant did God make with us? Und dann sagst du, aber was für einen Bund hat Gott mit uns gemacht? If you were to look at Matthew, the 6th chapter, verse 33, Und wenn wir uns anschauen in Matthäus 6,33, Jesus said, but seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added to you. und Jesus sagt, sucht zuerst das Reich Gottes und seine Gerechtigkeit und alles andere wird euch hinzugefügt werden. When we put God first in our life, Wenn wir Gott an die erste Stelle in unserem Leben setzen, just as Abraham have done, so wie es auch Abraham getan hat, God will be with us. dann wird Gott mit uns sein. In Genesis, the 19th chapter, Im 1. Mose, das 19. Kapitel. Lord's heart deceived him. Das Herz von Lot hat ihn getäuscht. In Genesis, the 19th chapter, verse 1, Im 19. Kapitel, Vers 1. now the two angels came to Sodom in the evening, and Lot was sitting at the gate of Sodom. When Lot saw them, he rose to meet them, and he bowed himself with his face towards the ground. Und die beiden Engel kamen am Abend nach Sodom, als Lot gerade im Tor von Sodom saß. Und als Lot sie sah, stand er auf, ging ihnen entgegen, verneigte sich mit dem Gesicht zur Erde. Sitting in the gate of the city implies that he was a prominent man. Im Tor einer Stadt zu sitzen, bedeutet, ein prominenter Mensch gewesen zu sein. According to the Old Testament, the elders are the one that sat at the gate of the city. Gemäß dem Alten Testament sind es die Ältesten, die in den Toren einer Stadt sitzen. It seemed like Lot was a leader in the midst of wickedness and immorality. Es scheint, Lot war ein Leiter inmitten von Unmoral und Gottlosigkeit. Just as we seen in the life of Lot, he looked with his eyes what he can satisfy in his heart. Wie auch Lot, er hat mit seinen eigenen Augen geschaut, wie er sein eigenes Herz befriedigen kann. By looking in the life of Abraham, he looketh for a city whose maker and builder is God. Aber Abraham hatte seine Augen, er hatte geschaut auf eine Stadt, dessen Schöpfer und Erbauer Gott ist. When the two angels began to show up, Und als die zwei Engel kamen, the Bible say he persuaded them to come in and stay in his house. dann sagt die Bibel, dass er sie gedrängt hat, dass sie kommen und in seinem Haus wohnen. And the people of Sodom desired these two angels who came in the form of men. Und es heißt, die Leute von Sodom haben diese zwei Engel, die in Form von Menschen kamen, begehrt. In Genesis, the 19th chapter, verse 7, Und im 1. Mose 19, Vers 7. and he said, please, my brethren, do not do so wickedly. Und dann sagt er, tut doch nichts Böses, meine Brüder. And in verse 8, Und im Vers 8. see, now I have two daughters who have not known men. Please let me bring them out to you, and you may do to them as you wish. Only do nothing to these men, since there is a reason they have come under the shadow of my roof.
Seht doch, ich habe 2 Töchter, die keinen Mann erkannt haben. Die will ich zu euch herausbringen. Tut ihnen, wie es gut in euren Augen ist. Nur diesen Männern tut nichts, da sie nun einmal unter den Schatten meines Daches gekommen sind. As you began to read, the people of Sodom desired the 2 men. Aber wir lesen hier, die Männer von Sodom, ihn hat es nach den 2 Männern begehrt. As you look at this statement that is written in the Bible, Wir sehen hier die Aussage, die in der Bibel hier geschrieben wird. we see that Lot began to lower down his standard. Lot fing an, seinen Standard runterzufahren. He pursued greener pasture Er wollte eine grünere Aue in expense of his family and character. auf die Kosten seiner Familie und seines Charakters. He was more concerned about himself rather than his 2 daughters. Er war mehr um sich selbst bekümmert als um seine 2 Töchter. The angel of the Lord came to warn Lot, to ask them to leave the city of Sodom. Die Engel kamen, um Lot zu warnen, dass sie Sodom und Gomorra verlassen sollten, Before God sent fire and brimstone to this city. bevor Gott Feuer und Schwefelstein auf diese Stadt senden wird. The destruction of Sodom is a clear signal that God will not tolerate with unrighteousness. Und die Zerstörung von Sodom und Gomorra ist ein Zeichen dafür, dass Gott Ungerechtigkeit und Gottlosigkeit nicht tolerieren wird. Sodom and Gomorrah is known for their homosexual activities. Sodom und Gomorra sind bekannt für ihre homosexuellen Aktivitäten. Many nations in the world are opening up to this immorality. Und viele Nationen in der Welt öffnen sich gerade für diese Unmoral. If we don't repent of our sin, the judgment of God will fall upon the nation. Und wenn wir nicht von unseren Sünden umkehren, wird Gericht Gottes auf die Nationen fallen. That is why we as believers, we need to pray and push back the forces of evil. Und deswegen müssen wir als Gläubige beten und die Mächte der Finsternis zurückdrängen. After Lot and his family left Sodom, Und nachdem Lot und seine Familie Sodom verlassen haben, they were commanded by the angel to not look back. haben die Engel ihnen aufgetragen, sich nicht umzudrehen und zurückzuschauen. Lot's wife turned back and see what happened to Sodom. Und die Frau von Lot hat sich umgedreht, um zu schauen, was mit Sodom und Gomorra passiert. 2 things we can ponder in the life of Lot's wife. Und 2 Dinge, die wir hier sehen können im Leben von Lots Frau. Her heart was in Sodom. Ihr Herz war da in Sodom. She never actually believed that God will actually destroy Sodom and Gomorrah. Sie hat niemals wirklich geglaubt, dass Gott Sodom und Gomorra wirklich zerstören wird. We need to bear in mind that when God speaks, when God begins to give a decree, God will fulfill it. Und wir müssen im Sinn haben, wenn Gott etwas ausspricht, eine Festlegung trifft, dann wird er es tun. Lot lost his wife. Lot hat seine Frau verloren And as they go to the mountain, the 2 daughters begin to connive in their mind. und während sie zu dem Berg gingen, haben seine beiden Töchter in ihren Gedanken gedacht: Let us let our father be drunk so that we can sleep with our father. Unser Vater, lass uns ihn betrunken machen, sodass wir mit dem Vater schlafen können. These 2 daughters began to perform incense. Und diese 2 Töchter begannen, Inzucht zu treiben. I asked myself, where do they learn this from? Und ich habe mich gefragt, wo haben sie das denn gelernt? Where did they get this idea? Woher kam diese Idee? You and I know the answer. Prior to that, they're living in Sodom. Die Antwort, du und ich, wir kennen sie vorher. Sie haben in Sodom gelebt. Lot lost everything he had in one day. Alles, was er hatte, hat Lot an einem Tag verloren. All that he was looking for an immediate blessing. All das, wonach er Ausschau hielt, war ein schneller Segen. But he did not lift up his eyes and look to the future. Aber er hat nicht seine Augen aufgehoben, um in die Zukunft zu schauen. As we begin to conclude in this chapter, Und während wir in diesem Kapitel zu Ende kommen, the question is, which direction are we pitching our tent? ist die Frage, in welcher Richtung schlagen wir die Pflöcke unseres Zeltes? If we pitch our tent in the wrong direction, Wenn wir unser Zelt in die falsche Richtung hinausschlagen, not God's way, nicht Gottes Weg, end up like Lot. dann werden wir enden wie Lot. Are we pitching our tent towards Sodom that symbolized the world? Tun wir unsere Zelte ausschlagen hin nach Sodom, was die Welt repräsentiert? Or are we pitching our tent facing Bethel Oder tun wir unsere Zeltpflöcke hin nach Bethel ausschlagen? that speaks of the house of God? Und es spricht von dem Haus Gottes. Let us pray and that God will help us to pitch our tents towards Bethel, the house of God, and walk towards it. Lasst uns beten, dass Gott uns hilft, dass wir unsere Zeltpflöcke hin zum Haus Gottes hin ausschlagen und dass wir diesen Weg gehen werden. Let us pray. Lasst uns beten. Father, I pray right now in Jesus' name, Vater, ich bete jetzt in Jesu Namen, as we determine in our hearts, wenn wir in unserem Herzen festlegen, we pitch our tent towards Bethel. dass wir unsere Zelte nach Bethel ausschlagen.
Father, I pray for those who have pitched their tent towards the world. Und Vater, ich bete die ihre Zelte zur Welt hin ausschlagen, Turn their direction, O God. wende ihre Richtung her, That the greener pasture will be the pasture that you have ordained for them. dass die grünere Aue die ist, die du für sie erwählt hast. As we walk and pursue in our heart, Dass wir wandeln und in unserem Herzen nachfolgen. we will become like Abraham, looking for a city and maker who is God. Und dass wir uns wie Abraham ausstrecken nach dem Schöpfer und der Stadt, die Gott ist. I commit my life before you, Ich befehle dir mein Leben an and all those who hear this telecast, und all die, die diese Sendung hören, be with them. sei mit ihnen. Amen. Amen. May God bless you. Möge Gott euch segnen, May God keep you. möge Gott euch bewahren. May we make choices that pleases the heart of God. Mögen wir Entscheidungen treffen, die das Herz Gottes segnen. I'm sure and believe God has blessed you tremendously. Ich glaube, Gott hat euch mächtig gesegnet. Do write to us. Schreibt uns. We are keen to hear what God is doing in your life. Wir wollen gern hören, was Gott in eurem Leben tut. God bless. Gott segne euch.